Für unsere Mutti Denk ich zurück, die lange Zeit, du, Mama, warst allzeit bereit, uns Kinder zu umsorgen. Du standest vor uns allen auf, recht früh begann dein Tageslauf. Mit Putzen, Kochen, Waschen, unsere Sorgen, unser Kummer raubten nachts dir deinen Schlummer. Ob Zahnweh, Röteln oder Pocken, oftmals blieb kein Auge trocken. Du warst immer für uns da, wischtest weg die dicksten Tränen, machtest Mut, wenn wir uns schämten. Nahmst uns fest in deinen Arm und wir fühlten uns geborgen, frei von Angst und allen Sorgen. Gabst uns stetig das Gefühl, wir bedeuten dir sehr viel. Wir können dir nur Danke sagen, für all dein Sorgen und dein Plagen. Wir sagen dir zum Mutterfeste, Mama, du bist unsere Beste.